Wow, gute Arbeit Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Gute Arbeit Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an. In dem Tempo durch den Nationalpark rasen geht ja gar nicht. Die fahren noch uralte Farme platt. Wenn die Parkranger ausrasten, soll sich hinterher keiner beschweren. Okay, Sonntagsfahrer. Den kleinen Kampf hast du vielleicht gewonnen. Aber den Krieg gewinnst du nicht. Gute Arbeit Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an. Gute Arbeit Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an Fehler zu machen. Gute Arbeit Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an Fehler zu machen. Gute Arbeit. Gute Arbeit, Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Oh, oh! Ich hab die Kontrolle verloren. Dieser Typ steckt voller Überraschungen. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an. Gute Arbeit, Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an. Und wenn der Druck zu groß ist, fangen sie an. Und das ist's für den Druck von den Druck zu – fangen sie an. Gute Arbeit, Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Gute Arbeit, Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Gute Arbeit, Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Die Harvester spüren langsam unsere Atem im Nacken. Die Harvester spüren langsam den Atem im Nacken. Und wenn der Druck ist, dann sowie die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Gute Arbeit, Clara. Die Harvester spüren langsam unseren Atem im Nacken. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an, Fehler zu machen. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an. Und wenn der Druck zu groß wird, fangen sie an. Untertitelung des ZDF für funk, 2017